Viele Grüße aus Singapur. Heute ist Tag 4, aber ich glaube, das wird Video Nummer 3. Und was haben wir heute gemacht? Heute Morgen waren wir als erstes bei Alba. Alba Berlin, Basketball, kennst du? Mhm. Ja, aber wir waren bei dem Entsorgungsbetrieb und haben eine Präsentation bekommen, wie ist Alba nach Singapur gekommen. Ja, natürlich, Entsorgungswirtschaft, das läuft alles über Ausschreibungen. Es gab eine Ausschreibung, da haben sie sich beteiligt, haben es nicht bekommen, noch eine Ausschreibung und dann haben sie einen Zuschlag bekommen. Und dann mussten sie innerhalb von wenigen Monaten eine Organisation aufbauen zur Müllentsorgung. Also Fahrzeuge, über 100 Mitarbeiter und so weiter. Und wir haben diese Story gesehen, wie hat Alba das geschafft, in ein paar Monaten dahin zu kommen. Okay, danach sind wir dann zum Flughafen gefahren. Und der Flughafen ist next level. Also erstmal, der wurde ins Meer hineingebaut. Es musste alles aufgeschüttet werden. Und das ist eine Mall, das ist ein Freizeitpark, ein Flughafen. Mittendrin ist ein Wasserfall und es sieht aus wie in einem Science-Fiction-Film, als wärst du auf irgendeiner Raumbasis im Weltall. Mega, mega cool. Und insbesondere, wenn du das siehst und dann überlegst, wie lange Deutschland schon an einem komplett luxusfreien Flughafen in Berlin arbeitet, das ist unvorstellbar. Und da ist eine grüne Wiese, da müssen sie alles nur hinstellen. Hier gab es Wasser und sie haben das aus dem Wasser rausgebaut. Also mega, mega gut. Dann waren wir in einem Hoteleingang dort, also mitten zwischen den ganzen Shops gibt es ein Hotel. Und wir waren nur dort, weil die Room-Service-Roboter haben. Das heißt, du bestellst, was weiß ich, 3 Cola, 3 Bier, dann packen die Sachen da rein, geben die Zimmernummer ein und der Room-Service-Roboter fährt dann zu dir vor die Tür. Wenn er vor der Tür ist, ruft er dich an und sagt, hey, dein Essen ist da, deine Getränke sind da, machst du die Tür auf, machst den Roboter auf, holst dir deine Sachen raus und er fährt wieder. Also wieder, du kannst wieder Personal einsparen. Cool gelöst. Also wirklich, diese kleinen Roboter siehst du hier an vielen Stellen. Wir sind hier gerade auch im Hafen und hier fährt auch einer rum. Also siehst die überall. Dann waren wir nach dem Mittagessen in einem Shop, wo du Dinge kaufen kannst für Senioren und Behinderte. Ist so furchtbar, das in einem Atemzug zu nennen, als wenn Senioren behindert werden. Ja, so, okay. Höhenverstellbare Küche zum Beispiel, wenn du im Rollstuhl sitzt, kannst du dir die komplett runterfahren. Du hast mehr Mobilität, mehr Eigenverantwortung. Aber ganz viele coole Sachen, wenn du nicht mehr gut gucken kannst, wenn du irgendwie in deinen Bewegungen eingeschränkt bist. Ach so, hey, da gab es dann eine App und die App ist dann für Leute mit Sehbehinderung oder Blinde. Ja, und dann wird die App vor jemanden gehalten und dann sagt die App, wer vor dir steht. So, bei mir war die App aber kaputt. Die hat nämlich was völlig Falsches gesagt. One face near top edge. One 59-year-old man with gray hair. No, this is Danach waren wir Model, keine Ahnung, wie es heißt. Müssen wir mal gucken, den Namen weiß ich nicht mehr. Aber eine Musterfabrik. Und dort haben wir die ganzen Prozesse, Abläufe einer Fabrik kennengelernt. Die Kernbotschaft ist, Singapur ist klein, es gibt nicht so viele Menschen in Singapur und insbesondere gibt es nicht viele Blue-Collar-Worker. Also, White-Collar sind die Leute, die mit dem Kopf denken, mit dem Kopf arbeiten, und im Büro sitzen. White-Collars haben also weiße Kragen. Ne? So. Und dann gibt es die Blue-Collars, das sind die Leute, die anpacken und produzieren. Und davon gibt es wenige in Singapur. Und deswegen wird natürlich geschaut, dass so viel wie möglich automatisiert wird, damit man nicht Gastarbeiter reinholt für die einfachen Aufgaben und auch nicht vor allen Dingen die eigenen Bürger für einfache Aufgaben nimmt. Also haben wir uns das angeguckt und dann in dieser Fabrik, in dieser Fertigungsfabrik, wurde dann gesagt, es gibt nur 2 Gründe, wofür Menschen in dieser Fabrik genutzt werden. Nämlich einmal, um Entscheidungen zu treffen und zum Zweiten, um die Maschinen zu warten. Ansonsten braucht man da keine Menschen.
Sehr, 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 sehr spannend. Wir haben eine Präsentation gesehen von dem Unternehmen und für mich beeindruckend war, da gab es dann eine Folie mit Human Capital, also Mitarbeiter. Und da wurde dann gezeigt, wie viele Prozent haben Doktortitel, wie viele haben einen Master, wie viele haben einen Bachelor. Und ich glaube, das waren 90%. 90% der Mitarbeiter in diesem Unternehmen haben diese Ausbildung. Also hier wird extrem auf Zertifikate und Prüfungen und so weiter Wert gelegt. Ist halt nicht unbedingt meine Welt. Also bei vielen meiner Mitarbeiter weiß ich überhaupt nicht, was für eine Ausbildung die haben. Mich interessiert immer nur, ob die liefern oder nicht liefern. Das ist halt meine Philosophie. Ein Spruch, den du dir merken kannst: The only MBA that counts is the money on your bank account. Der einzige MBA-Abschluss, der wirklich zählt, ist das Geld auf deinem Konto. So, du kannst alle möglichen Zertifikate haben, aber trotzdem nicht wirklich wirtschaftlich erfolgreich damit sein. Okay, das ist ja eine absolute Leistungsgesellschaft. Ich habe davon einige Sachen schon bei Instagram gepostet und das Feedback war von einigen, das ist nicht schön. So eine Leistungsgesellschaft ist nicht schön, weil was passiert mit denen, die das Tempo nicht mitgehen können? Hat man die mal gefragt? Also für die, die mir das geschrieben haben bei Instagram, ich bin davon überzeugt, es ist der falsche Blickwinkel, sich immer auf die zu fokussieren, die das Tempo nicht mitgehen können. Weil dann habe ich immer einen Bremsklotz. Schau dir mal den Sport an. Orientiert sich die Fußball-Bundesliga an dem unteren Tabellendrittel? Nein, tun sie nicht. Sie orientieren sich immer an dem oberen Drittel. Wie ist das bei Olympia? Wenn du dich nicht qualifizierst, fährst du nicht mit. Es kommen nur die Besten zu Olympia. Was würde passieren, wenn wir hingehen und sagen, okay, wir nehmen den Leistungsanspruch weg? Beim Fußball. Wir sagen mal, pass auf, jeder kriegt einen Ball. Und wir nehmen auch die Tore weg. Und wir zählen auch, gibt ja auch keine Tore mehr. Keine Tore und jeder kriegt einen Ball. Das Spiel wird doch keinen mehr interessieren. Das Spiel wäre tot. Ja, es ist wichtig, sich um die zu kümmern, die nicht mitgehen können. Aber die nicht wollen, die überlässt man durchaus ihrem Schicksal. Das ist ein Stadtstaat, der ist echt klein, von der Fläche her kleiner als Berlin. Berlin ist größer und es sind 5,3 Millionen Einwohner auf dieser Fläche, also so viele Einwohner wie im Ruhrgebiet. Und die können die Fläche auch nicht groß erweitern, weil es geht nicht, drumherum ist Wasser. Und sie wollen aber erfolgreich sein. Und die Politiker wollen auch, dass die Bürger in Wohlstand leben. Also müssen sich alle nach vorne orientieren in einer Leistungsgesellschaft. Also mein Appell ist, bitte guckt nicht immer auf die, die das Tempo nicht mitgehen können. Auch, ja, aber nicht permanent. Lasst uns doch lieber mal nach vorne gucken. Okay. Also, das war auch sehr spannend. Wir waren ziemlich lange da drin und haben tiefe Einblicke bekommen. Wir durften viele Dinge nicht filmen oder fotografieren, weil top secret, aber es war sehr, sehr spannend. So, dann waren wir kurz in der Innenstadt und jetzt am Hafen hier. Und ja, das war jetzt der 4. Tag und das 3. Video. Zwischendurch haben wir noch Content-Videos aufgenommen. Wenn du das erste Video verpasst hast, das findest du hier. Und wenn du das zweite verpasst hast, das findest du hier.